sammelt in den nächsten Wochen PET-Flaschen, gerne auch große PET-Flaschen, nicht nur so kleine. Dann auch diese Stöpsel von den PET-Flaschen. Klopapierrollen, leere, also wenn die dann aufgebraucht sind, und vom Küchenpapier die Rollen, weil wir werden in den nächsten Wochen Bastelprojekte damit machen. Und ganz wichtig, wir basteln auch schon für Ostern mit diesen Materialien, also bitte sammelt fleißig. Hallo, wir basteln heute nichts, sondern wir malen heute. Wie ihr seht, die verschiedensten Tiere, einen Löwen, einen Panda, einen Walfisch. Oktopus, Panda. Ja, ihr braucht dazu einfach Buntstifte oder wie wir Filzstifte. Und wir haben wieder einfach einen Zettel genommen aus einem alten Mathematikheft von mir. Ja, das brauche ich nicht mehr, Gott sei Dank. Und auf dem haben wir einfach gemalt. Ich hoffe, ihr habt viel Spaß. Ist die Biene. Ich fange mal mit Gelb an. Zeichnen ist ein Hund. Ein Hund. Auch beim Hund beginnt man mit dem runden Kopf. Ein Küken, das wir malen. Ein Küken. Das ist richtig schön. Die Abfuß. So, der
Körper Was vom war Küken. zuerst, das Ei oder das Das ist ein Huhn? Ei. Ich glaube, ich kann kein Ei zeichnen. So, als nächstes zeichnen wir einen Hahn. Jetzt wird es schon ein bisschen schwerer. Aber wieder starten wir mit einem Kreis für den Kopf. Muss nicht perfekt sein. Das nicht ist der perfekt Kreis für rum. den Körper. Ich fange mit dem Kopf an. Achso. Dann mit Hals. mir. Jetzt mal was anderes, ein Meeres- oder Wasserbewohner. Ein kleiner Fisch. Wenn ihr Linkshänder seid, kennt ihr das sicher, werdet ihr öfter mal dreckig. Wenn ihr von links nach rechts malt. Also kleiner Tipp, nicht so wie ich von links nach rechts, sondern rechts nach links. Das war's mit unserer Malstunde. Wir hoffen, es hat euch Spaß gemacht und ihr schaut beim nächsten Video auch wieder zu.